Hallo, ich bin der Dietmar. Das ist meine Frau, die Marina. Hallo. Und wir fliegen jetzt nach London. Und ich bin schon voll aufgeregt und scheiß mir in die Hosen. Jetzt geht's gleich los mit Ryanair-Flug 5737. Also ich hab mir grad einen Kaffee bestellt. Jetzt schauen wir mal. Da gibt's Flüssigmilch. Funktioniert überhaupt nicht. Hast du ein Messer? Warte, ich werd's da aufbeißen. Ich glaub, zwei haben wir noch. Da können wir unseren Kaffee genießen. So, wir haben es fast überstanden. Wir kreisen jetzt schon über London und werden jetzt in Kürze landen. Wie hat dir der Flug gefallen, Marina? Sehr gut, war schnell vorbei. Sehr schnell vorbei. Und sehr angenehm. Ich hab mich noch ganz ein bisschen angeschissen. Also wahnsinnig beeindruckend. London, Liverpool Street. Jetzt sind wir grad mit dem Stansted Express angekommen. Irrsinnig uralte Halle. Schaut aus wie im Film The Old Bank Robbery. Obergeil. Elsenham, Newport, Audley End, Great Chesterford, Whittlesford Parkway, Shelford and Cambridge. Platform 7 for the 19:58 National Express service to Cambridge. Mittlerweile schon 10, Kärntner Zeit. Wir sind endlich im Hotel angekommen, nach dem Wirren der komischen U-Bahn-Systeme. Und wir haben gemerkt, wir haben für unsere Kohle, sind wir wirklich voll beschissen worden. Meine Frau ist auch schon ganz geschafft. Also da drin schaut's aus wie in einer russischen Kaserne, nicht wie in einem Vier-Sterne-Hotel, tut mir leid, aber für 65 Pfund am Tag pro Person ist das schon ziemlich ein Batzen Scheiße. Dafür gibt's eine Weltklasse-Aussicht auf den Kasernenhof. Also ich muss sagen, Beschiss, Beschiss, Beschiss. Geht's. Also in das Hotel fahren wir sicher nicht. Und auch nicht mehr mit Springer reisen, weil die sind auch voll scheiße. Ostblock Jugendherberge. Also, guten Morgen, jetzt sind wir da in London und probieren das erste Mal ein richtiges Londoner Frühstück aus mit Salty Butter. Also das ist salzige Butter. Sieht man ganz schlecht. Macht nichts. Haben wir ja gesagt. Und auf was ich mich jetzt am meisten schon freue, sind diese exotischen Marmeladen. Thin Cut Orange Marmalade. Die werden Wenn wir jetzt da aufs Brot draufhauen. Es gibt übrigens echten englischen Tee. Mal schauen, wie der schmeckt. Schmeckt wie ganz normaler Tee bei uns daheim. Wie schmeckt das? Die salzige Butter schmeckt doch etwas anders als bei uns. Gewöhnungsbedürftig. Wir sind im McDonald's und ich möchte euch eine geniale Erfindung vorstellen. Und zwar Wasser, Seife und Föhn. Genau. Cool, was? Endlich geschafft. Station in London. Wir sind da direkt am Trafalgar Square bei dem fetten Löwen da. Und ganz schön viel los. Und für die Londoner gibt's keine roten Ampeln, die gehen immer drüber. Jetzt haben wir uns den Tourbus, den da. In den nicht, aber in den offenen. Okay, in den anderen. Wie auch immer. Ah, der da, da ist er, da ist er. Bin auf der anderen Seite. Ist egal. Da hauen wir uns in den Tourbus und schauen uns die ganzen Sehenswürdigkeiten an. Und wir haben jetzt den London Pass.